Ja, hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal Dennis Bayern Arena und heute dreht sich alles um Luis Diaz. Ja, 10 Fragen über Luis Diaz mit mir eingeschlossen von 4 verschiedenen Content Creators. Ja, und den einen oder anderen Content Creator werdet ihr vielleicht kennen von YouTube. Ja, und ich bedanke mich bei diesen 3 Content Creators erstmal an dieser Stelle, dass ihr mitgeholfen habt, dass dieses Video auch erstmal gemacht werden konnte und ich werde euch jetzt erstmal diese 3 Personen vorstellen. Ja, zum einen haben wir den YouTuber Liha 2004, dann zum anderen aus Wisconsin, aus den USA, Danny von dem Kanal Always Bayern Chelsea und von Instagram der liebe Timo von Bavaria 1900. An allen 3 erstmal ein liebes Dankeschön für die Mithilfe eurer Videos natürlich und gebt den Ganzen gerne mal ein Like und besucht deren Kanäle und gerne mal ein Follow da lassen für die 3 und unten natürlich alles in meinem Video auch nochmal verlinkt. Also gerne bei den anderen 3 mal reinschauen, wenn ihr sogar schon abonniert habt, dann macht das bitte mal. Und ich würde jetzt sagen, wir starten rein. 10 Fragen über Luis Diaz. Los geht's. Frage 1. Kanntest du Luis Diaz eigentlich schon, bevor er zum FC Bayern München gewechselt ist? Wenn ja, woher kanntest du ihn und wie hast du damals schon eingeschätzt, was er für ein Spieler ist? Luis Diaz ist bei mir tatsächlich das allererste Mal auf den Plan getreten und ich denke, das ist sogar bei vielen ähnlich bei der Weltmeisterschaft 2022 mit Kolumbien, danach der Wechsel zum FC Liverpool und ich muss auch sagen, danach habe ich ihn tatsächlich nicht so wirklich verfolgt. Ich gucke nicht so viele Premier League Spiele und hatte jetzt nicht so einen riesen Einfluss auf ihn, beziehungsweise so einen riesigen Eindruck. Aber was ich tatsächlich gesehen habe, ist zufällig in der Saison 24/25, wie er einen Hattrick gegen Bayer Leverkusen geschossen hat in der Champions League, damals noch für Liverpool. Das war beeindruckend, allerdings trotzdem habe ich Luis Diaz zu seiner Zeit bei Liverpool jetzt nicht als diesen wirklichen Top-Flügelspieler irgendwie wahrgenommen. Thank you very much for including me. Lucho has been one of my favorite players to watch all season long. So this is going to be fun. This is going to be a joy to talk about him and just give you my thoughts. So yeah, my name's Danny. I'm one half of Always Bayern Chelsea, the YouTube channel here. I'm obviously the Bayern half, if you can't tell by the shirt I'm wearing and my inclusion in this video. Yeah, so I guess first of all, if you can't tell, I will be answering these questions in English. My German and my Spanish is not quite up to the level I need it to be to go into detail here. Yeah, so I knew Luis Diaz before he joined Bayern Munich from Liverpool, obviously, and then also a little bit from the Colombian national team. So I pretty much focus as much of my attention as possible on the Bundesliga. I love the Bundesliga. I'll admit I don't watch a ton of other leagues, but you know, this YouTube channel here is Always Bayern Chelsea. My friend Jim is a massive Chelsea fan, so I watch all of Chelsea's matches to be able to talk about Chelsea with him. So I obviously watched Lucho play Chelsea, and I watch a little bit of Premier League here and there, like the big marquee games, and Champions League too. I try to catch other matches outside of Bayern. So I saw him play on Liverpool in the Champions League, in the Premier League, and then with Colombia, I definitely remember watching him in the 2024 Copa America, the match against Uruguay, which was the semifinals. Colombia won that one 1-0. And then the final against Argentina, I believe that was also 1-0. They lost. They ended up losing the final, though, of course. Argentina won the tournament. And actually, now that I think about it, I believe I watched at least some of the quarterfinal, which I think was against Panama, and Colombia won that one like 5-0. Lucho definitely scored. So I knew a little bit about him as a player, knew a little bit about his profile. And then when Bayern becomes interested in players, I'll typically just watch highlight clips of them. When the interest is concrete, like it obviously was with Lucho. There's rumors everywhere, but I'll watch highlights of them just to try to understand their profile. So my impression of him basically back then was just that he was a winger with a very good work rate. But I didn't know a ton about his game. As I said, I spend most of my time in watching football, watching the Bundesliga. Servus, liebe Leute. Ich habe vom Dennis ein paar Fragen rund um Luis Diaz gestellt bekommen. 10 Fragen, 10 Antworten von mir. Ich kannte Luis Diaz schon vom FC Liverpool. War mir damals schon geläufig der Name, da ich mich sehr auch für den internationalen Fußball interessiere.
Aber natürlich war mir jetzt nicht so bekannt wie heute. Natürlich war mir eigentlich klar, oder kolumbianisch relativ kompakt und klein, da ist viel Technik drin. Ja, Luis Diaz kannte ich nicht wirklich vorher beim FC Liverpool, weil ich auch nicht wirklich englische Premier League schaue. Er ist mir eigentlich eher dann aufgefallen, als dann der Wechsel durch war zum FC Bayern München von Liverpool. Und ab dem Zeitpunkt habe ich mich eigentlich erst beschäftigt mit Luis Diaz und mich auch im Internet natürlich schlau gemacht. Als ich dann natürlich gesehen habe oder gehört habe, er ist Kolumbianer, muss ich eigentlich erstmal gleich an James Rodriguez denken und an die Zeit beim FC Bayern München. Ja, ich war dann eigentlich schon sehr voller Vorfreude, dass ein Kolumbianer beim FC Bayern München spielt, weil ja auch meine Frau aus Kolumbien kommt und meine Schwiegereltern in Kolumbien halt wohnen. Und von daher war ich eigentlich schon sehr erfreut, dass ein Kolumbianer zum FC Bayern München wechselt und ich eigentlich erst zu diesem Zeitpunkt, als der Wechsel feststand, mich um Luis Diaz gekümmert habe. Frage 2. Wie hast du den Wechsel von Luis Diaz im Sommer 2025 für rund 70 Millionen Euro vom FC Liverpool zum FC Bayern München damals eingeschätzt? War das für dich ein Transfer, auf den du gespannt warst, oder hast du dich eher gefragt, ob er dieses Geld wert sein kann? Und wie ordnest du ihn im Vergleich zu Harry Kane und Lucas Hernandez ein, als drittteuersten Transfer in der Bayern-Geschichte? Im Sommer 2025 war ich persönlich überhaupt nicht gehypt auf diesen Transfer von Luis Diaz. Ich bin der Meinung gewesen, dass 70 bis 75 Millionen Euro einfach viel zu viel Geld sind. Er ist 28, dann im Januar 29 geworden. Ich war der Meinung, dass das zu alt ist. Und das ist vielleicht das Fatalste an all den Meinungen, die ich dazu hatte, ich habe mehrfach gesagt, dass er kein riesiges Upgrade zu einem Leroy Sané wäre. Ein Jahr später sitzt er zum Glück da und weiß es anders. Im Sommer habe ich aber gedacht, es gibt bessere Spieler für dieses Geld. Vor allem, was mein Wunsch war, Florian Wirtz. Der wäre deutlich teurer gewesen, aber das war für mich eigentlich der einzige Spieler, bei dem ich mir gedacht habe, der passt so richtig, weil auch die anderen Namen, die teils im Raum standen, wie ein Barcola, ein Rafael Leao, Mitoma und so weiter und so fort. Das waren alle Spieler, wo ich mir gedacht habe, die passen nicht so richtig zum FC Bayern München, auch ein Nico Williams nicht. Ich war damals auf dem Trip, dass ich gesagt habe, Malik Fofana, 19 Jahre jung, ein Belgier von Olympique Lyon, dass das ein richtig guter Transfer wäre für den FC Bayern München. Im Vergleich aber zu Kane und Hernandez, die beiden teuersten Transfers der Bayern waren, die einzigen Spieler sind, die noch mehr Geld gekostet haben, kann ich jetzt sagen, sehr, sehr guter Transfer. Im vergangenen Sommer dachte ich, dass das viel zu teuer wäre. So another really good question here. My overall opinion of Lucho at the time, and I even made videos about this, so you can go back and watch. I did like tier rankings on players that I wanted. He was not the number one left winger that I wanted, and I'll be open and I'll say that, and I'll also say as we go and answer more of these questions, I was way wrong about that. I definitely wasn't against the transfer. I wanted it to happen. I thought it would be a good transfer for Bayern, but I did not think he would be nearly as good as he was. And that, you know, to put that into perspective, it's for me, it's not really about the price tag. 70 million, I didn't think that was like too much for him. I wasn't one of the people saying that, just because the transfer market is totally bizarre right now, and it's totally inflated, especially with the prices that English teams are paying, and then also like Real Madrid, PSG, Barca. Well, maybe not Barca right now. They have some money problems, but you know, the top teams in the world are paying so much money for players. So it wasn't about the money per se, but what I did think was, all right, Bayern, it was losing, you know, Thomas Muller, they were losing Leroy Sané, they were losing Kingsley Coman from the previous year. And then the question for me was, is Lucho alone going to elevate the attack to the next level, which they already had a great attack. They lost those three players. And then was Lucho the guy to elevate Bayern's attack to the upper echelon of European football? I, again, didn't think he was going to be a bad transfer. Thought he was going to be a good transfer, but I did not think he was going to raise the level of the attack like he did. Im Endeffekt, wenn Bayern, sag ich mal, so viel Geld bereit ist zu investieren, dann denke ich, wird das seinen Grund haben. Klar, man kann sich darüber streiten, ob er so viel wert ist, wie auch immer. Es gab ja genug Kritiker daran, aber ich denke, das hat er relativ gut und schnell widerlegt, dass er dieses Geld wert ist.
Ja, am Anfang denkt man natürlich erstmal, ja, wenn der FC Bayern einen Spieler für so viel Geld verpflichtet, dann muss es schon ein Spieler sein, der den FC Bayern München direkt eigentlich weiterbringt und der auch zum FC Bayern München passt. Und wie gesagt, dadurch, dass ich Luis Diaz am Anfang nicht wirklich kannte, musste man natürlich auch ein bisschen so drauf vertrauen, dass der Spieler zum FC Bayern München passt. Da hat man dann irgendwo dann auch im Internet Spieler-Infos gesehen und Zusammenschnitte vom Spieler, was er halt schon bei Porto und natürlich auch bei Liverpool gebracht hat. Ja, so ein bisschen war es dann vielleicht auch eine Überraschung. Was kriegt man für 70 Millionen auf dem Markt aus England? Klar, war ich gespannt selber. Hab das so ein bisschen auf mich zukommen lassen und natürlich auch ein bisschen geguckt, so wo war der Transfer von Harry Kane und auch Lucas Hernandez in dem Preissegment. Klar, am Anfang hat man vielleicht ein bisschen geschluckt, weil man gesagt hat, okay, so viel Geld für einen Spieler, den man vielleicht jetzt auch so noch nicht so oft gehört hat, aber für mich war es halt so, dadurch, dass er aus Kolumbien kommt, habe ich gleich am Anfang gesagt, ja, gib denen erstmal eine Chance, dann gucken wir erstmal. Und es war ja auch so am Anfang, dass er erstmal so ein bisschen Zeit gebraucht hat, aber auch eigentlich schon irgendwie voll im Team drinne war, dadurch, dass sein Charakter irgendwie so ein bisschen schon so reingepasst hat. Man hat das am Anfang schon richtig gemerkt, er hat wirklich auch schon gleich beim ersten Spiel für den FC Bayern München im Franz-Beckenbauer Supercup irgendwie alles reingeworfen und ja, das hat mich schon irgendwie positiv überrascht. Ja, natürlich bei diesem Preis, dass er einer der 3 teuersten Transfers war für den FC Bayern, ordnet man natürlich auch ihn gleich ein, dass er eigentlich von Anfang an funktionieren muss und nicht so viel Zeit braucht, hat er ja zum Glück ja eigentlich auch bestätigt. Und im Endeffekt auf diesem Niveau, was er ja auch bringt im Nachhinein, das wusste man aber, wie gesagt, auch letzten Sommer noch nicht. Das war, wie gesagt, so aus dem Blau heraus. Und ohne, dass man ihn so richtig kannte, hat man schon eine gewisse Erwartungshaltung gehabt, das ist klar. Aber wenn man jetzt so das eine Jahr sieht, hat er diese Erwartungen ja durchaus übertroffen. Frage 3. Wie siehst du den Wechsel von Luis Diaz jetzt, nach fast einem Jahr beim FC Bayern München? Hast du das Gefühl, dass er deine Erwartungen erfüllt oder vielleicht sogar übertroffen hat? Oder ist er eher eine Verstärkung, die doch nicht ganz an das herankommt, was du dir beim Transfer im Sommer gedacht hast? Und warum ist das für dich so? Warum funktioniert er deiner Meinung nach gut oder warum funktioniert er aus deiner Sicht noch nicht so richtig? Luis Diaz hat alle Erwartungen, die ich an ihn hatte, maßlos übertroffen. Ich hätte nie im Leben gedacht, dass ich am Ende der Saison hier sitze und über Luis Diaz sage, dass er zu den besten Flügelspielern der Welt zählt. Diese Saison, unfassbar. Es ist aber nicht nur die Torbeteiligung, die er hat, also die Tore und Vorlagen, die er sammelt. Es ist dieser gesamte Flair, den er mitbringt, dieses Südamerikanische, dieses Zockerhafte beim Fußball, was wir in Deutschland nicht so oft sehen, was man generell nicht mehr so oft sieht, wirklich top. Und was man einfach sagen muss, er hat einen Kampfgeist und er gibt wirklich alles für diese Mannschaft. Er setzt sich super für das Team ein. Das sieht man auch nicht oft, dass ein Flügelspieler so viel mit nach hinten arbeitet und kritische Momente gewinnt, wie ein Luis Diaz in der Defensive. Und natürlich, das alleine, dieses Tor zum Ausgleich gegen Real Madrid, das war ein ganz, ganz magischer Moment. Das Tor, was im Endeffekt ja zum Weiterkommen gereicht hätte, hätte Olise noch die Kirsche auf die Torte gesetzt. Das 4:5 gegen Paris, das Tor, weswegen es überhaupt nochmal möglich war, dass wir nochmal hätten rankommen können. Luis Diaz mit unfassbar vielen besonderen Momenten, nachdem ich in der Vorbereitung und in den ersten Spielen dachte, oh, der ist aber nicht gut vorm Tor, hat er das absolut verändert. Er ist so torgefährlich und das ist das, was ich nicht gedacht hätte. Luis Diaz, Superspieler fürs 1 gegen 1, bringt das Tempo mit, was wir in der Offensive vielleicht sonst nicht so haben und einfach ein toller, toller Typ. He's totally exceeded all my expectations. And again, I want to emphasize this. I didn't think he was a bad transfer or not a good transfer. I just didn't think he was going to push the attack all the way up to being the top attack in Europe, which I think he totally has. And I think, obviously Harry Kane, Michael Olise, Serge Gnabry, Jamal Musiala, whoever plays the 10, Lennart Carl even at times, they're all great. But Luis Diaz was the missing piece of this attack. He turned out to be the guy that totally pushed this attack forward and made them just completely unbeatable. The best attack in Europe, the best attack in the world, in my opinion. And that is in huge credit to Lucho as a player, as a fit for this Bayern Munich team, especially. So yeah, he totally blew my expectations out of the water. And yeah, I just think he's amazing now, and he's an absolute joy to watch. Ich denke, oder es ist auch schön, dass er nach einem Jahr wirklich auch alle anderen seine Kritiker zu schweigen gebracht hat. Das ist immer was, wo sehr schwierig ist für einen Spieler, da neu reinzukommen, neu reinzustarten. Aber ich denke, das hat er bravourös gelöst, hat gezeigt, was in ihm steckt. Er zeigt es immer wieder und ich denke, er fühlt sich bei uns so wohl und das ist einfach schön zu sehen, dass ein Spieler da auch aufblüht,
eine Ablöse einfach rechtfertigt mit Leistung und das ist natürlich am schönsten zu sehen. Ja, diese Frage kann ich mit ganz klarem Ja beantworten. Und zwar hat er meine Erwartungen mehr als erfüllt und übersteigt eigentlich dem, was ich mir vielleicht vorgestellt habe. Also wir alle sehen ja seine Daten am Ende der Saison und was er gebracht hat. Dieses unglaubliche Tor damals gegen Union Berlin war vielleicht noch so das i-Tüpfelchen. Und wie gesagt, am Anfang, klar, hat er so ein bisschen Zeit gebraucht und war auch schon so ein bisschen abgestempelt worden als Chancentod. Keine Ahnung, er passt so gut zum FC Bayern München. Das hätte vielleicht wahrscheinlich fast gar keiner erwartet. Ich weiß noch, die Kritik von den Medien und auch von einigen Fans, die sich danach dann auch noch entschuldigt haben im Laufe der Saison, beziehungsweise am Ende der Saison. Aber für mich persönlich einfach überragend und hat alles erfüllt quasi diese Saison. Ich hoffe natürlich auch, dass es nächste Saison so weitergeht. Aber für mich alles erfüllt. Meiner Meinung nach liegt es daran, dass er sich sehr, sehr gut in die Mannschaft integriert hat und angepasst hat und er ist sehr mannschaftsdienlich. Man sieht es dafür, dass er links außen spielt, aber er ist sich kein Weg zu schade, einen Weg zurückzumachen, wie oft er mit Harry Kane zusammen auch in der Abwehr stand und die Bälle verteidigt hat, wenn es darauf ankam und auch ja, vielleicht auch mal ein bisschen zu übermütig, wenn wir an die rote Karte denken gegen Paris, aber auch da 2 Tore geschossen, dann dieses Foul gemacht. Oh gut, kriegt er die rote Karte. War vielleicht nicht beabsichtigt, dieses Foul an Hakimi, aber ja, er ist sich auch, wie gesagt, nicht zu schade und kämpft um jeden Ball. Das sieht man in Aktionen. Vorhin hatte ich es auch erwähnt, dieses Tor gegen Union Berlin, dieser Pass, der eigentlich auch von Stanisic eine Katastrophe war, da wo Stanisic ja auch schon die Hände nach oben schlägt und sagt, oh Gott, was habe ich denn da für Pass gemacht? Aber er kämpft an der Außenlinie und bringt den Ball noch rein, macht noch einen Pass an den Gegenspieler rum und schiebt dann die Kugel da aus so einem Winkel noch rein. Also das ist so für mich dieses, wie gesagt, was ich vorhin schon gesagt habe, dieses i-Tüpfelchen, was Luis Diaz eigentlich auszeichnet. Allein dieser Wille, er passt so rein mit diesem Mir ist an mir Gefühl auch und diesen Willen, Titel zu holen und ja, also das ist für mich das oder der Hauptpunkt, was meiner Meinung nach Luis Diaz ausmacht und dass er wirklich auch auf dem Teppich geblieben ist. Er weiß, wo er herkommt und er weiß, was er kann und scheint auch ein sehr schüchterner Typ zu sein und das kommt eigentlich schon relativ gut an bei den Fans und auch bei mir. Ja, an dieser Stelle war es das erste mit dem ersten Video über Luis Diaz. 10 Fragen über Luis Diaz und wir haben noch 2 weitere Folgen, also bleibt bitte dran, um nichts weiteres zu verpassen. Wie gesagt, gerne mal ein Like da lassen für das Video, ein Abo da lassen und schaut gerne mal bei den anderen 3 vorbei und lasst da gerne auch nochmal ein Like und ein Abo da. Und wie gesagt, die Frage an euch, was gefällt denn euch am meisten über Luis Diaz? Und ihr könnt euch selber mal die Fragen stellen, die ich den Content Creatern gefragt habe und gerne mal unten in die Kommentare reinschreiben und ja, ansonsten bedanke ich mich, dass ihr euch das Video angeschaut habt. Ja, bleibt dran, um nichts weiteres zu verpassen und ich wünsche euch ansonsten noch einen schönen Tag und wir sehen uns bis zum nächsten Video. Bis dann. Ciao.